Favorite part of summer is swimming in my pool. Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. So, und damit ciao zusammen und willkommen zu dem neuen Daily-Vlog auf meinem Kanal. Es ist gerade etwa 3:30 und ich bin schon den ganzen Nachmittag am Cutten und am Sachen machen für die Schule. Ich weiß nicht genau, was ich jetzt noch machen will. Ich cutte jetzt sicher einfach noch ein bisschen weiter, mache noch weiter Sachen für die Schule, weil das muss ich auf morgen fertig haben. Aber ja, mal schauen. Later. So, kaum 5 Stunden später oder so. Es ist jetzt 6:15. Ich habe noch nichts gemacht in dem Vlog. Der Vlog ist endlich auch fertig geschnitten. Ich habe wirklich jetzt etwa 4 Stunden lang an dem Vlog geschnitten. Ich muss sagen, er ist richtig nice geworden. Also mir gefällt er richtig gut. Ich finde, es ist fast der beste Vlog von meiner Daily Vlog-Reihe jetzt. Irgendwo da ist die Infokarte, da könnt ihr draufklicken und dann kommen wir zum Video. Bitte schaut euch das Video an, wenn ihr es noch nicht gesehen habt. Ich finde, es ist richtig nice geworden. So, ich habe mir jetzt hier noch das Garn genommen. Es ist jetzt etwa 8:30. So, ich bin jetzt gerade noch mal ein paar Meter raufgelaufen, mal ein bisschen die Sonne geniessen. Da unten sind ja die Schafe. Der Vlog ist vielleicht jetzt ein bisschen langweilig geworden. Das liegt einerseits einfach daran, weil ich halt sehr, sehr müde gsi bin von gestern. Zweitens habe ich noch den Vlog müssen schneiden. Da bin ich sicher 3 bis 4 Stunden dran gesessen. Aber ja, ich gehe jetzt wieder heim, weil ich muss noch den Vlog aufladen von gestern. Und ja. So, mein Vlog ist jetzt aufgeladen und ihr könnt euch den gerne anschauen, also wenn ihr noch nicht gesehen habt. Ja, da oben könnt ihr aufs i klicken. Und ja, dann kommen wir halt zum Video. Übrigens, mich freut es immer sehr, wenn ihr irgendwie Kommentare unter so meine Videos schreibt, weil, keine Ahnung, dann habe ich irgendwie so ein bisschen, habe ich Feedback, dann weiss ich, was ich verbessern kann, was euch nicht so gefällt und so weiter und so fort. Aber ja, ich würde jetzt sagen, das wär's mit dem Video gewesen. Ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen. Ich weiss, es ist zwar nicht der heftigste Vlog gewesen. Es würde mich übrigens auch sehr freuen, würdet ihr meinen Kanal abonnieren und die Glocke aktivieren. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Bis dann. Ciao, ciao.